Dieser Junge ist Juwelier und Spezialist im Goldschleifen und heute möchte er aus Neugier wissen, wie viel Geld die Goldreste wert sind, die sich mit der Zeit in den Schalen seiner Werkstatt angesammelt haben. Also sammelt er sie vorsichtig ein, steckt sie in eine Plastiktüte, gibt sie in einen Behälter und fügt eine kleine Menge Borax hinzu, ein chemisches Pulver, das den Schmelzpunkt von Gold senkt. Dann erhitzt er die Mischung für eine Weile mit einem Brenner, bis das Gold schmilzt. Sobald es geschmolzen ist, gießt er es in eine Stahlform, wartet, bis es etwas abkühlt und taucht es dann mit einer Zange ins Wasser, um den Abkühlprozess zu beenden. Danach wiegt er den Barren und stellt fest, dass er 202 Gramm wiegt. Ohne genau zu wissen, wie rein das Gold ist, schätzt er, dass es bei nur 10 Karat etwa $9.000 wert wäre. Doch wenn es sich um reines 24-karätiges Gold handelt, könnte der Wert über $21.000 liegen. Gar nicht schlecht für eine kleine Reinigung zwischendurch. Und deshalb